En Thanksgiving sollt et gentlich dankbarke jeuen, aber als Ishaem kopfand des Estig sas und Zusa, Women fro Cassandrami ihrer Freundin Harriet lacht, fult ich alle an der als dankbarke. Der Aban war gentlich ganz gut verlaufen. Un ser os war erfüllt vom warmen duft gebratener Trutan und sind Gewürsten Apfelkuchen, dem Kliren der Glaser und dem Semen der Gesprach inter Familie und Freunden. Der Estig war mi enem goldener Herbstgesteck de Korir, Kerzen flackerten im Gedampften Licht und Schüffen das perfekt ambient für ein gemütlich Familientreffen. Und dann macht Cassandra den Maoef. Im Bett gibt es nicht, wo für man dankbar sein könnt, platzt Siero, lot genug, das der ganz Tisch euren könnt. Harriet verschluckt sich fast en ihrem Oin, bevor sie in gelachtet ausbrach. Der Rest des Tisch verstumt furenen sequin d'Ambruchtei, l'ange genug, das gewicht ihrer penlich berührten Blick suspuren. Dan rospert sich Adam, hier brudé, unbeaglich, waren Cassandra grinst und ihren Egenan wit sichtlich genos. Ich stelt mein glavorsichtig abe und saier in die Augen. Ich spürt, wie sich mein Kiefer anspannt, mein Finger sich den Stiel des Glas krümmten. Ich hat mich an Cassandra scharfsinge gewöhnt, en dajar, wie sie mich gern gespöt macht. Aber das hier, das war anders. War nicht nur ein unbedachte Bemerkung intervie aux gens, et toi, das ich adaptin und sautin quenant, als wär nie passier. Nein, sie wollten Publikum. Sie wollt sie auf men kosten interhalten. Das Schlimmste daran? Ich konnt ihr aux gens auf mir spuren, wie sie darauf warteten, wie ich reagieren würde. Ich admet langsam aus und zwang mir en grinsen auf, dajar, die nicht ganz die aux gens erregt. War en Trick, den ich über die Jargeler hat, mitspielen, den Frieden zu waren, zu vermeden, das aus ener kleinen Penischke vorgasten en os joaxene stret würde. Aber innerlich kocht ich. Das gelachtet am Tisch war gerlich, öfflich, als ob sie versuchten abzus schatzen, ob in Ordnung war zu lachen. Harriet natürlich stieg wohl darauf und sties Cassandra spielrichen. Comme schon, Cass. JBM en bischan anerkennung vieleich ist en uren schlechte Saison am mer gelachtet. Mer Blick, da in men Richtung Usten. Ich spürt, wie mein Herzschlag gegen men ripen pocht. Men an baltan sich inter dem Tisch zu Fosten, verborgen worden blicken. Ich sollte gut sein lassen. Das Theate ich doch ime, oder? Lachen, nicken, aptin, als ob nicht wetat. Als ob nicht das anderst malware, das si mir vor andran en Stich verset stat. Aber irgent de toi in mir zerbrak. Ich macht kenzen. Ich schlug nicht mit den Pfosten auf den Tisch oder verlant en Entschuldigung. Nein, das war nicht mein Stil. Stat desen ob ich mein Glas, namenen lansamen schlug men je trank und sa Cassandra fest in die Augen. Si grinst imenoch, aber jetzt lag et toi en der in irem Ausdruck, et toi, das inte der Belustigung flackert. Si aterwarte, das ich kichern würde, miden schultern zuken, die roll des passivants eman spielen würde, den si über die Jarge format. Aber das Theate ich nicht. Ich lies die stis wischen a andoern, mein grinsen unerschütterlich, mein Blick fest. Und in diese Stil traf ich en Entschädung. Das hier würde ich nicht durchgehen lassen. Nicht diesmal für den Rest des Abendessens sprach ich kaum. Ich hörte, wie Adam versucht, das Thema zu wechseln und irgendeinen Sinn über Football zur Sprache bracht. Ich nickte an den richtigen Stellen, zwang mich sogar, über einen seiner schwachen Witz zu kichern. Aber ich war nicht wirklich da. Mein Verstand spielt Cassandra Wortime wieder abe, die selbst gefalliger, wie sie sich gesaat, dajar, wie sie sich im gelachtet gesonat, das folgt. Ich war fier abe und zu einen verstohlenen Blick zu und beobachtet, wie sie den Aban weteren genos, veli an Slow von dem Sturm, der in mir topt. Sie hat ken anin. Sie dacht, es nur en wetre witz, en weter wegwerfbar Bemerkung, die wie al andran im Intergrain verschwinden würde. Aber sie irrt sich. Als das Dessert servier würde, rührt ich menant telekommand. Harriet ris weter witz, Cassandra nipt weter en irem oin, und die übrigen Gast taten so, als bemerkten sie die verandran in menem verhalten nicht. Vieleich dachtan si, ich senur müd. Vieleich namen sian, ich würde abschütteln,
ich esimeteate. Aber ich war nicht müde. Ich war fertig. Als der letzte Abjurumtoire und die Gast enfin Jean, sich verabschieden, stand ich an der Tür und dankte für kommen. Cassandra war natürlich immer noch bester Lohn, umarmt Harriet und lacht, als wär der Abend perfekt gewesen. Adam klopft mir beim Joen auf die Schulter, sans ausdrücken le Zerlich. Ich merkt, dass etwa mitbekommen hat. Vielleicht nicht das wohl aus Maß meiner Hut, aber genug, zu wissen, dass mir nicht gut ging. Wir sehen ein, Mann, sagte les. Ich nickt und schenkte ihm en knapp lächeln. Die letzten Gast Jean, und schließlich waren nur noch Cassandra und ich da. Sie streckt sich voll und atmet zufrieden aus. Das lief gut, sinniert sie und ging in Richtung Küche. Harriet war taban komisch ich antwortet nicht. Stattdessen dreht ich mich ging ins Zimmer und begann, die leeren Tele zusammen. Men Bewegungen waren langsam, methodisch, mein Verstand rastvorge dankan. Cassandra hat kenanin. Si hat kenanin, das diese Abend en Wandpunkt gewesen war. Das sich etwa in mir verander hat. Das ich fertig war mit dem Mitspielen. Als ich die Tele stapelt, habe ich mir selbst en versprechen. Das war noch nicht vorbei. Noch lange nicht. Das os war jetzt ruhig. Die von Stie, die nach dem Wegang der Gasten tritt, wenn die Warm der Gesellschaft durch das Semen der Spülmaschine und das les Knistern en Sterbanden Kersandokter setzt wir. Ich stand in der Küche und stapelt Telemi in der Rue, die nicht zu dem Sturm passt, der in mir tobt. Men Bewegungen waren kontrolliert, methodisch, als ob ich zerbrechlich glandabt anstel der emotionant, die intermener obrodelten. Auf der anderen Seite der Rom sumt Cassandra les vorsichen, waren sie die Arbeitsplatten abwischt. Si sa zufrieden aus. Missich zufrieden. Als hat sie gerade den erfolgreich Vorstellen abgeschlossen. Ich bis die an zusammen. Sie dacht wirklich nicht so mal darüber nach, oder? Ich spielt ihr Wort in meinem Kopf noch einmal. Im Bett gibt es nicht, wofür man dankbar sein könnte Jahr, wo ici es so belofig ein Jour fenat, als wär nicht, als wär ich nicht. Diar, oui Harriet in je l'acheté aus Gebrochen war, si en gesta chat, waren der Rest des Tisch sauté à thé, als bemerkte nicht, oui ich start, oui ich mein je tranken wenig zu fest inclamert. Und jetzt war sie hier, sumt, Romtoef, als hat sie mich nicht vor einem ganzen Rom volé le Genuti. Ich admet l'ensamen und versucht zu entscheiden, oui ich dami ein géant Walt. Ich war kein Mann, der schrie. Ich glaubt nicht en dramatisch stretreien oder une tige au an der Setzungen. Aber irgent des toits en diesem Abend war anders. Irgent des toits en der Ar, où ici auf men kosten je la Stadt, on Rücksicht darauf, où ich mich fühlt, atenen schalte in mir anjle. Und so ersten mal set jaren war ich nicht bere, en fac so un zunemen. Ich steltenen telemi et toi Merkraft als nötig abe. Erklärt lot gegent die Arbeitsplat und direkt andlich Cassandra Aufmerksamkeit. Sie blickt auf und blinzelt leit überrascht. Allez okay? Ich dreht mich langsam zu ihr und stützt men an auf den Rand der Spül. Jeste dir über au klar, was du tabangeuse hast, si rinzelt die Stirn, sichtlich verwirrt. Was? Bem Abendessen, präzisiert ich, men stim kontrollier, aber fest. Dies Bemerkung. Darüber, das im Bett nicht gab, wofür man dankbar sein könnte, Cassandra verdreht die Ogen und lacht abfällig, und sich wieder der Arbeitsplatz zu. Ach das? Komm schon, Mark. War nur ein Witz. Da war wieder. Derselbe Ton. Dieselbe flapsige Haltung, die sie immer an den Tag legt, wenn ich etwa sprach, das mich stört. Als waren men je fühl nicht weiter als en Unannehmlichkeit, für die sie kein Zeit hat. Ich admet durch die Nase aus und jelt men stim gleichmäßig. En Witz auf men kosten. Vor allen le ten si soft, als wär sie de gesprach beremüd. Du bist enfin lich. War nicht so ernst ich müstert sie. Diar, où ici es so leit apta. Diar, où ici ken bedanken hat, nicht so mal darüber nachdacht, oui et mich hat beeinflussen können. Das magst du oft, sagt ich les. Si oben au jambro.
Was mach ich lant mich gegend die Arbeitsplatz und verschrankt die Arme. Mich sur pointe machan Cassandra stunt. Oh mein Gott, Mark. Tin wir das wirklich an? Waren Witz. Dis-le taben je lâcht. Est ken groß sach ich start sian. Für mich schon das lies si inhalten. Nicht, weil sie plötzlich verstan, sondern weil sie nicht erwartet, das ich widerstand lesten würde. Normalerweise hatte ich jetzt fallen je la scène. Normalerweise hatte ich den Kopf geschütt, mir Josa, et c'est den Stret nicht wer, und si dami durchkommen lassen. Nicht taban. Sistie enen entnervten sufzer aus. Mal, ich hab nicht bös dabe jemin. Ariet und ich haben nur ein Jalbert. Du weißt doch, wie wir sind ich nicht den Kopf leit. Gia. Das weiß ich sa das au flackern von arge über ihr Jesichtüchen. Was soll das essen, est, ich weiß, oui du bist mens moi ruhig, aber elagen interton darin. Ich weiß, oui du gernoef men kosten lâcher un test. Oui du vor publicum klen stichleien aus teist, veille du elustig fin d'est, veille du dankst, espilt ken roll ich atmet lansa maus. Aber espilt en roll, Cassandra. Espilt fur mich en roll si start mich enen langeant moment langan. Dan, en stat irgent des toits en zuerkenen, schnotzi. Gott, du blast das wirklich un verhaltnis massig of ich nicht lansam. Richtig. Den natürlich war das Irriction. Das war si ime. Ich konnt praktisch sehen, wie die rade in ihrem Kopf arbeiten. Oui si ich bered darauf vorbereitet, mich zum Problem zu machen. Oui si das so verdre en urd, das ich zu enfin lich sei. Ich kennen witz vertragen können. Ich aus nicht en groß sach mach. Aber diesen Kamp urd si nicht jouinen. Ich sties mich von der Arbeitsplatz abe und dret mich dies Pulmaschinen zu romen. Ich würd nicht mi hier streten. Ich würd mich nicht noch in mal erklaren. Und das ware, was si nerve macht. Si haste, wenn ich sofort zu reagieren. Wenn ich dicht macht, anstatt mich auf ihr kleinen Wort gefechten zu lassen. Si wischt sich die en dans enem geschirtuch abe und beobachtet mich misusamment knifenant aux gens. H, comme schon. Mac nicht dies digne, wo du so brutant und schweigsam tust. Sagen fak, was du sagent must ich sassi nichtan. Hab ich schon sti den sich zwischen aus. Si wartet darauf, das ich enknickt, die aux gens verdret und wetermacht. Aber das teate ich nicht. Stad desen wischt ich mir die and abe und dret mich die kuch zu verlassen. Mark, rief si mir nach. Ich blieb nicht stehen. Den ich war nicht an enem wetrans tret interessier, bei dem si dasselb mud spiel spielt. Ich war nicht an ener wetran nacht interessier, in der ich so teate, als wer alle in Ordnung. Als ich die Treppe ging, überkam mich ein seltsam Gefühl der Klarheit. Ich war nicht nur ruhig. Ich war fertig. Ich wusste noch nicht, was das bedeutet. Aber en wusste ich mich sichere. Ich würde Cassandra nicht mehr diktieren lassen, wie ich mich fühlt. Ich würde nicht weiter zu lassen, dass sie mich hinter dem Deckmantel de Humor herabset. Und wenn sie mich nicht respektieren konnt, dann war vielleicht an der Zeit, dass ich anfing, mich selbst zu respektieren. Als ich die Schlafzimmertür hinter mir schloss, spürt ich, wie sich etwas in mir verandert, zum ersten Mal seit langer Zeit. Ich fühlt mich unter Kontrolle. Das war noch dunkel, als ich aufwacht. Die auf meinem Nachttisch le stet 5h12, die von Zeit, zu der drossen alle ein Berühr wirkt, warten. Cassandra schlief noch neben mir, ihr Atem langsam und gleichmäßig. Ich start an die Deck, mein Verstand spielt die Vergange Nacht noch in Malabe. Die Scharf ihrer Wortingime noch in meiner Brust. Aber etwa war dies mal anders. Ich war nicht nur ruhig. Ich war motiviert. Ich glitt vorsichtig aus dem Bett, und das Licht an zu machen. Ich bewegte mich durch die Vertrot d'un Schlafzimmer, zogen Joggingos und tenen al temps audien. Normalerweise begann ich meinen Morgen auf die Gleichweise, scrollt schlafrig durch mein Handy, nicht an meinem Kaffee und lies den Tag über mich hereinbrechen, als wär ich ein Passagier in meinem Leben. Aber nicht heut. Heut hat ich einen Plan.
Ich nahm men Autoschlüssel von der Einrichtung nach draußen. Die frühmorgendlich kalt bis mir in Dio. Der E-Mail war noch tint en schwarz, die Straßen leer, bis auf ein paar Verandalichte, die in der Fern flackerten. War Jarer, c'est ich das jetant hat. Das aus vor sonnen aufgang mi enem wirklichen ziel verlassant. Ich furchouegeant, men en d'un clamerten das Lankrad, die erinra en Cassandra Stim nag timenoch en mir. Im Bett gibt es nicht, wo für man dankbar sein könnt waren nicht nur die Wort selbst. War d'ailleurs, ou ici je l'achtat, d'ailleurs, ou ici mich sur pointe für al je m'achtat. Und ich hat si je la scène. Nicht mehr. 15 minuten spaté für ich auf den Parkplatz en Fitnessstudio, das ich seit Jaren nicht mehr betretan hat. Das Neonschild sumt les in der kalten Luft und leuchtet 24 Stunden Fitness. Frühe kam ich standig hierer, damal, als ich mich wie ich selbst fühlt, damal, als ich die Kontrolle über meine Leben hat. Irgendwann hat ich das Schläfen lassen, mich in ein Muster des blossants existieren statt des Leban fallen lassen. Diese Kerl wollte ich nicht mehr sein. Das Fitnessstudio war fast leer, bis auf ein paar engagiert früh aufsteher. Der Geruch von Gummimatten und Lechtem Desinfektionsmittel erfüllt die Luft. In dem Moment, als ich entra, spürt ich, wie sich etwa in mir verandert, en alterinrein erwacht. Das hat ich frühe Joliette. Die Herausforderin. Die Disziplin. Das Gefühl, mich über die Grands hinauszutreten, die ich zu haben glaubt. Ich ging zum Enfantstreusen, WON Typ Enfant 20 comme von seinem Andi aufblickt. Mitglied, war ich mal, sagt ich, men Steam feste, als ich erwarte hat. Surft und scrollt durch chez toi auf seinem Bildschirm. Wollen Sie verlangern, ich nicht. Jia minuten spate hielt ich en frisch Mitgliedskart in der Hand, und zum ersten Mal seit Jahren fühlt ich mich tatsächlich erderlage. Ich fing langsamer. Zuerst das Laufband, mich langsam an den Rhythmus mener et je n'en Schritt zu gewonnen. Das Band sumt intermir, als ich mich vorwärts bewegt, men l'enjambre an temps mider erinran daran, dass ich das schon lange nicht mehr jetan hat. Aber mich jedem Schritt spürt ich, wie etwa altes und vertraut zurückkehrt. Die Version von mir selbst, die ich auf dem Weg verloren hat. Nach dem Laufband ging ich zu den Gewichten. Men Muskeln zitterten, als ich die Anten ergriff, das Gewicht schwerer, als ich ihn erinnern hat, aber ich biss mich durch. Jede Wiederholung fühlt sich an, als würde ich einen Teil von mir zurückrobern, den Cassandra über die Jar abgeschliffen hat. Ich dachte nicht mehr an sie. Ich dachte an mich. Mitan im Training gehört ich en vertraut Steam ante mir. Mark ich dreht mich schwestroppt mir von der Schlaf, und sa 3 BUI den Bank anstehen. 3 und ich retten vor Jaren zusammen jarbete, bevor den Job wechselt. War ime en diese Typen gewesen, die disziplinier, fi und motivier blieben. Und als ich jen jetzt an sa, merkt ich, dass sich nicht so hat joen lassen wie ich. Man, ist schon ein Wire, sagt und klopft mir auf den Rücken. Ich nickt und dran nach Luft. Jia, versus wieder en zu kommen 3 grinst. Gut. Du siehst aus, als attest du das gebrocht. Ich lascht und schüttel den Kopf. Du hast Giaken an ein Wirkamen leitienes gesprach. Fragt nach der Arbeit, ich fragt nach seiner Familie, und irgendwie driftet das Gesprach zu dem Jean-Lichen Grain, warum ich hier war. Als sie dich imenoch an der Kursen len, fragt nur albim Schers. Ich atmet aus und trieb mir den Nacken. Nicht mehr lange sen au Jambroin ob sich leit. So schlimm, ich antwortet nicht sofort. Statt dessen start ich auf die Langantel vor mir und spürt das Gewicht all descend, was Cassandra über die Jar hat. Allez, was si jetan hat. Schließlich sei ich in die Ogen. Ich hab mich en Fak, verblassen lassen. Und damit bin ich fertig 3 mustert mich en Moment lang, bevor nicht. Dan auf, darüber zu reden, und tu hast ich grinst. Das ist der Plan. Als ich mein Training binde hat, schmersten men Muskeln auf en Wes, da ich seit Jaren nicht mehr gespürt. War en gute Schmerz, da mich daran erinnert, dass ich lebt, dass ich zu mehr feig war. Ich für nach Hause, gerade als die Sonne aufging,
en Golneschen, der sich über den Himmel erstreckt. Das os war ime noch stie, als ich entra. Cassandra war noch nicht auf. Gut. Ich nahmen l'ange du und lies das Wasser den Schweiß, die Erschöpfung, die Altversion von mir abwaschen, die ich zurückließ. Als ich herauskam, fühlt ich mich nicht ausgelo. Ich fühlt mich aufgeladen. Zum ersten Mal seit lange Zeit sah ich mich im Spiegel und sagement den ich wieder erkannt. Je m'en den, auf den ich stolz war. Als Cassandra endlich aufwacht, war ich bereangesogen und nicht an der Küche quand meinem Kaffee. Si Kamerin, noch Schlaftrinken, streckt sich, als sie nach das Griff. Sie blickt mich an, ihr Stirn leit jorinselt. Du bist früh auf, ich namenen lansamen schluck men Kaffee. Gia si bot men sportach, den lechten Schweißfil noch auf menero. Warst du irgendwo, ich saier in Diogen und lies mir seit, bevor ich antwortet. Gia, sagt ich en fak. War ich. Si wartet, wartet, das ich naer darauf enging, mich erklart, wie ich ime teate. Aber das teate ich nicht. Ich nahm nur noch einen Schluck Kaffee und griff nach meinem Handy, imel durchsusan. Cassandra rinselt die Stirn, fragt aber nicht nach. Noch nicht. Aber ich sah die Rade in ihrem Kopf arbeiten. Si war gewohnt, die nicht du sein, die controlat, die den ton insurge sprach, insert le ban bestinct. Dies ne version von mir urdier nicht gefallen. Unterlich je sa, war mir egal. Den zum ersten Mal set jaren lebt ich nicht. Acheté für Cassandra. Ich lebt für mich. Ich ging an diesem Morgen anders zur Arbeit. Lechte, irgendui. Nicht körperlich. Men Muskeln brannten ime noch vom Training und erinerten mich daran, wie wet ich noch zu joen hat. Aber mental ware, als hat sich entschaltet in mir angele. Jarlan hat ich mich wie auf Autopilot durch men Tag bewegt, enfak nur existir, auf die naxt sarkastisch Bemerkung warte, das naxt o Jean Rollen, den naxten moment, in dem Cassandra mich daran erinert, manchmal mi worten, manchmal nur mi enem Blick, das ich nicht genug war. Aber nicht et. Et hat ich einen Plan. Ich tra in mein Büro, stelt menan Kaffee abe und zog men Jack aus. Ich hat mich comme setzt, als mein College sich mi enem wissanden grinsen en menan schreibtisch lant. Du siehst, anders aus, sagt und den das war, als versus imenoch eros zu finden, was sich veranderat. Ich oben o Jambro. Anders oui, jeg verschrankt die Arme. Ich weiß nicht. Wasche ich kichert und schüttelt den Kopf. Dank, glaub ich sucht mi den Schultern. Abdich gestern nicht bem mitagessen gesen. Dasht, du warst inter Cassandra ne este tout liste begraben ich hat met durch dein Nasaus und zwang mir en la chaîne of. J'ai catchon ime solch commentar je macht. Lecht stichleien darübe, oui Cassandra dinge regelt. Oui si alantche d'un gentraf. Frue lacht ich mi, Oschwen et demoir. Nicht et. Ni, sagt ich und lant mich in menem Stul zurück. Attender d'un jutin, Jack au jambroin au bansich leit. Mustert mich, als obe sommersten mal et toi bemerkt. Na, verdammt, du klein jia fast oui en man mi enem le ben au seralb seiner froh ich grinst und nam menan Kaffee. Vielech bin ich das jia ich spürt sen negier, aber drant nicht. Stad des sen nicht anerkennen und jingweg, was mir en seltsam Gefühl der Befriedigung interlies. War en kleiner Moment, comme en gesprach, aber bedetet et toi. Den sommersten mal hat ich nicht das üblich Drehbuch mitgespielt. Ich war fertig d'ami, berechambar zu sein. Die verandrin hört nicht bei der Arbeit auf. Als ich an diesem Abend nach Haus kam, saß Cassandra im Wohnzimmer und scrollt durch ihr Handy. Sie blickt comme auf, als ich entra, bot nur en abgelangt Leiban, bevor sie ihr Aufmerksamkeit wieder dem widmet, was sie mehr interessiert als mich. Ich legt men Schlüssel auf die Theke und antwortet nicht sofort. Normalerweise hat ich nach ihrem Tag gefra, si den ton des Abend bestimen lassen. Stad dessen zog ich Mensch aus, schnappt mir en Flasch Wasser und Fingan, mich in men Trainingskleidung insüsien. Cassandra blickt endlich auf, ihr Stirn jorinselt. Geste du Irgendoin,
ich schnürt Mensch feste. Gia si wartet, das ich naer darauf enging, aber das theate ich nicht. Ich schnappt mir enfak mens portage und ging zur Tür. Wart. Si setzt sich aufrechter. Das Fitnessstudio? Schon wieder, ich nicht und schwang daita über Menschulte. Ihr Lippen presten sich zusammen, ihre gens verantan sich leit. Cet one bist du so versessen auf trainiran, ich sayer in die gens, mein Ausdruck alserlich. Cet jetzt si blinzelt. Okay, das je fiel hier nicht. Ich konnte an der Arceen, oui si sich bewegt, ihr Finger sich feste hier andischlossen. Si war et je want, j'ai dit le mener routine zu kennen, je n'ose 800, wo ich saint urd, wan ich zu saint urd, was ich zu je desait theate. Aber das hier? Das war et toi neues. Et toi, das si nicht kontrolliert. Ich wartet nicht auf ihr Antwort. Ich ging enfak zur Turino. Im Fitnessstudio trieb ich mich artean. Men Muskeln schrien, men Lingembre antan, aber ich begrüßte. J'ai des Wiederholung, je des Sprint, je des Schwestropfen fühlt sich wie en bewean, das ich mich verandert, das ich je m'en starkere urd, nicht nur körperlich, sondern noch mental. 3 entdeckt mich, als ich menan letzten Satz bindeat. Grinst und nicht anerkennen. Du meinst ernst Dami, ich admet aus und wischt mir den Schweiß von der Stirn. Verdammt richtig recht mir en Wasserflash und beobachtet mich en moment lang also, was ist der Plan? Ich rinselt die Stirn und öffnet die Flash. Plan, gestikuliert vage. Das hier. Du. Die plötzlich Verandrin. Ich mein, verste mich nicht falsch, ich liebe, das Süßen. Aber o für das, ich namenen l'engen schlug Wasser und das Tuber sen Frage nach. O für das? Ich had dami ange fangeant, vei ich et satat, wien witz behandelt zu werden. Et satat, der Typ zu sein, den Cassandra vorfreunden verspoten und dan abuesan kont, wen ich wagt, si zur red zu stellen. Aber ging nicht mehr nur si. Ging mich. Ich weiß noch nicht, habe ich zu. Aber ich weiß, dass ich nicht zurückgehe 3 grinst. Gut antwort als ich spatte en diesem aban nachos kam, wartet Cassandra. Si ça saem kuchantisch, en wangla in der Hand. Hier Ausdruck war alserlich. Ich lies men tach neben der Tür fallen und zog Mensch aus. Was ist los, si schwankt den wan in ihrem gla. Sag du emir ich oben o jambro und lant mich gegend aitek. Was soll das essen, si atmet aus und stellt das glabe. Du bist anders ich antwortet nicht sofort. Stad desen ging ich zum Kühlschrank, holten Flash Wasser und dreht den Verschluss ab. Ich lies mir Zeit und lies die sich aus denen. Schließlich sagt ich. Ist das ein Problem, sich not. Ich hab nicht gesagt, das ein Problem ist, aber es stört dich. Si prest die Lippen zusammen. Ist nur so plötzlich ich nicht langsam und nahm noch einen Schluck Wasser. Vielleicht ist nicht plötzlich. Vielleicht hast du nur vorher nie bemerkt ihre gens verantan sich. Was soll das essen, ich sayer in die gens. Ich verander mich schon cette lange Zeit, Cassandra. Du hast dich nur nicht genug darum gekümmert, es usehen hier kieferspan sichern. Das ist nicht fair, ich sties en humorlos lachant aus. Ist das nicht, jarlan war ich im Intergram ener regenant et overblast, spielt die Rolle des Ehemann, der lacht, wenn sollt, der dinge durche en lies, wenn nicht atteint sollen. Und jarlan at Cassandra angenomen, dies Version von mir sedoeraft. Aber sie irrt sich. Ich war nicht mehr dies Ehemann. Und sie fing langsamer, es übergriffen. Sie atmet scharf aus und stand vom Tisch auf. Ich weiß nicht, was in dich gefahren ist, aber egal. Tu, was du willst, si ging an mir vorbei und die Trepoche. Ich hielt sie nicht auf. Den zum ersten Mal set lange Zeit würde ich wirklich tun, was ich wollte. Und ich bin nicht mir erlobni. Die Verandrin in inserem au soir jetzt fast greifbar. War wie en temperature andrin, enfant subtil, aber spürbar genug, das Cassandra enfing, un ruig zu werden. Si war et je want, das ich berechambar war,
das ich in Dieselben Buckman Routinen Verfiel, das ich onfrage mir Welt Crest. Aber die Version von mir, die si image cantat? Warweg. Und si fingan, esus puren. Ich kam en diesem abanspate als sonst nachos. Nicht lacherlich spat, nur spat genug, das ich wust, was hier inter die au jeuen wurd. Spat genug, das ich hier ken sms update w ich war, was ich teate oder wa nicht zo saint wurd. Ich had den aban au swart verbracht, nicht mi ener andran fro, nicht zulichtig jetant, enfak nur jolet. Ich hat mich mi en par joum aus dem Fitnessstudio FNN drink getroffen, et toi, das ich set jaren nicht mehr jetant hat. Et jing nicht die drink oder die Gesellschaft. Et jing darum, das ich men seit, men antche d'un Jean, men une abangique zurückfordert. Und Cassandra? Si haste. Si sa sim Zimmer, als ich entra, scroll durchier andi und teate so, als wurd si nicht of mich warten. Aber dayar, oui si mich nicht ansa? Das war en intruglich zeschan. Ei, sagt ich und legt men schlüssel abe. Si antwortet mi enem knapan e ibund blickt comme of. Ich grinst in michina. Oh, si este sauer. Ich jing in die Küche, lies mir seit und goss mir en glava seren. Ich wurd mich nicht in en gesprach stürzen, nur weil si darauf brandt. Lass si en wei d'arrangemorant. Lass si sich wundern. Schließlich, nach enerlangeant, en gespantant pause, braxie. Also, warst du, ich namenen schluck und lies das kalt Wasser auf meiner Zingergeant, bevor ich schluckt. Drossant sich not. Gia, das hab ich schon verstanden. Drossant, ich zuckt mi den Schultern. Abnur en par drink mi en par joum aus dem Fitnessstudio je trinken ihr lipen presten sich zu ener schmalan linis usamen. Si hast dies antwort. Nicht, weil si sich wirklich dafür interessiert, ich war, sondern weil ich nicht das Bedürfnis verspürat, es erst mi hier absus prechant. Cet one triffst du dich nach der Arbeit, fragt sie und versucht, lassi zu klingen, aber elagen interton darin. Ich lant mich gegant daite kunt sayer in die ojan. Cet jetzt das war alle, was ich hier gab. Ken erklaringen, ken rechtfertigingen, ken schuldbewussten entschuldigingen. Und das war, was si am mesten veransichert. Si legt hier en dimi et toi uviel kraft abe. Mark, was este los mi dir, ich atmet durch die Nasaus und neckt den Kopf leit. Da müsst du schon Genoa e werden du weist Genoa, was ich men, sagt si und verschrankt die Arm. Du benimst dich anders. Du gest standig ienes Fitnessstudio, blebst langweg, sprichst comme mimir ich oben o jambro. Ieste das nicht das, was du wolltest, si blinzelt. Was, ich sties en klein, humorlos lachant aus. Du hast mich jarlan sur point je de interaltung je macht, mich worden freunden wienen witz behandelt. Jetst bist du sauer, das ich andlich auf jour ab mit suspielen, hier je sicht verso sich zu etwa un zerlichem. Das ieste nicht fair ieste et das nicht? Forder tichero. Si ze gert. Ich tranaer und sankt men stim. Sagmir et toi, Cassandra. Wenn ich en Thanksgiving so en bemerkum über dich je machtat, wenn ich dich vor enem ganzan rom voler le genutiat, oui atteste du réagir, stille. Si wust geno, oui si réagirat. Si wer utan je wesen. Si aten entschuldigung verlan, tajlan, vieleich sogar oschennan in grol mort. Aber wen mich jing, war en uren witz. Ich schüttel den Kopf und trasurück. Dir je fall dies ne version von mir nicht, weil ich den System nicht mehr broch hier kieferspan sichern. Das stimmt nicht ich war fier en lansamen, oui sans den Blick zu. Si schluckt schwer, hier Blick wandert für einen Moment abe, bevor si die Schultern straft. Mal, wenn du ein Problem mimirast, sage. Schließ mich nicht enfach so aus. Ich müstert si einen Moment lang, mein Griff das glein mener an feste. Ich hab ein Problem mit dir, Cassandra, sagt ich schließlich, men stim ruhig, aber bestimmt. Ich hab ein Problem d'ami, oui du mich behandelst. Ich hab ein Problem mit der oui du über mich sprichst, wenn ander le da sind. Ich hab ein Problem d'ami, das du dich erst jetzt darum kümmerst,
veille du das Gefühlast, die Controls über Liran Rirojan Verdinkelten sich. Das stimmt nicht ist et das nicht, fragt sie. Sie hat met scharf aus und sties sich vom Sofa ab. Gott, Mark, du tust so, als wär ich ein Monster. Ich hab gescherzt. Harriet hat gelacht. Niemandem sonst war wichtig ich spürt, wie sich mein Magen diesen worten zusammen so. Da war sie. Dies belofisch grosamke. Diar, wie sie klingen lies, als waren men gefühl das Problem, als wär das enzige, was zalt, ob an der Leute lustig fanden oder nicht. Ich stellt mein Glas ab. Wow, murmelt ich und schüttelt den Kopf. Sie rinselt die Stirn. Was, ich sassian, mein Ausdruck unleserlich. Nicht. Ich nur, ich sties en les Kichern aus und für mir mider en über den Kiefer. Ist mir jetzt en fax so klar si verschrankt die Arm. Was denn, ich saier in die Augen, und sommersten mal set jaren sa ich si genoux so, oui si war. Ich war nie d'un Ehemann, sagt ich les. Ich war nur den Lieblingspoint. Die Wort trafen wie ein Schlag. Ihr Gesicht wird leit blass, ihr Lippen telten sich, als wollt sie antworten. Aber was kon si sagan? Ich hat jarlan ihr Stichleien abjutant, mais non stolz intergeschluckt und mir Josa, et den stret nicht wer. Aber die waret? Ich war ein glücklich gewesen. Und in dem Moment, als ich aufhört, hier en jugeant zu kommen, in dem Moment, als ich aufhört mit zu spielen, j'aurais si in Panik. Den tief im Inneren wüsst sie. Sie wüsst, dass sie mich so et getrieben hat. Sie hat nur nie gedacht, dass ich tatsächlich etwa das Jean internemen würde. Ich want mich von ihr ab und griff wieder nach meiner Sporttasche. Wo ein Geste du, fragt sie, ihr Stimme jetzt engespannte, en faden der sicher exoxich indurch. Ich sassi nicht in Malan. Wieder roslich griff nach meinen Schlüsseln, men Stimme lassi. Gia citra en Schritt vor. Mark, du kannst nicht enfak. Ich dreht mich zu ihr mein Ausdruck ruhig, aber endgültig. Sie mir zu und dami ging ich zur Turino. Ich knallt sie nicht zu. Ich schrie nicht. Ich ging enfak. Und als ich in die Nachtluft traun tief atmet, wird mir etwa klar. Zum ersten Mal set lange seit fühlt ich mich frei. Die Nachtluft fühlt sich anders an. Frisch. Lechte. Oder vieleich war en urisch. Vieleich war et das gewischt. Das ich jarlan mimir rangetrajan atun das sich andlich zu eben begann. Ich glitt in mein Auto, men an klamerten das Lenkrad, aber ich startet den Motor nicht sofort. Ich saß enfak da und start auf mein Spiegelbild im Rückspiegel. Men ejnan aux gens blickten mich ruhig, fest, aber anders. Ich war nicht mehr derselbe Mann, der ich vor ein paar Monaten gewesen war. Und ich war verdammt nochmal nicht mehr derselbe Mann, der ich an Thanksgiving gewesen war. En Benachrichtigung zum auf meinem Handy. Cassandra. Ich macht mir nicht die Mühe, es anzusehen. Ich wüsste schon, was darin stehen würde. Wo bist du? Kommst du zurück? Wir müssen reden. Nein, sie müsst reden. Sie müsst herausfinden, wie sie mich wieder inter ihr Füchtel bekam, wie sie die d'un Gerard so et glatten konnt, dass sie wieder soten konnt, als wär alle in Ordnung. Aber ich war nicht mehr daran interessiert, dies Spiel zu spielen. Ich startet das Auto und fuhr aus der Einfahrt, die Schen wär verschnitten durch die Dunkelheit. Ich war mir nicht sicher, wohin ich fuhr. Ich wusste nur, dass ich nicht so ausbleiben würde. Nicht et Nacht. Ich landet BI3. Ich klopft en Ceinture, und en paar Sekundens spate öffnet en bier in der Hand, überrascht, aber nicht willkommen. Hat nicht gedacht, die Schöt haben noch einmal zu sehen, sagte und trabezet, mich zu lassen. Ich zuckt mi den Schultern. Hat ken Lust, nachos zu joen dies Antwort genugt. Drant nicht, stelt ken fragen, of da ich nicht berewar zu antworten. Stad desen olter en wetter bier aus dem Kühlschrank, recht mir und deutet mir mich zu setzen. Der ORT waren fak, ken os gefallen decorationen, qu'un une tige kram. Nur en couche,
Fernseher und ein paar geramt Bilder an der Ohren. NORT, der bewont wird, aber nicht von den Erwartungen en anderen belastewar. Weis assen wir in angenemer stil, nipten en insange tranken und saen, oiseau chimé furen spiel lief. Ich konnte jedoch die Frage in der Luft spüren, die darauf wartet, gestellt zu werden. Schließlich lohnt sich trois zurück und blickt zu mir herüber. Bist du fertig, ich nahm einen Schluck von meinem Bier. Omi, warf mir einen wissenden Blick zu. Mir. Ich admet langsam aus und roll die Flash zwischen meinen Händen. Ich glaub, ich bin schon ein way fertig d'ami, habe ich zu. Ich wollte mir nur nicht engestehen trois nicht, als hatte das schon gewusst, bevor ich hatte. Also, was jetzt, ich admet aus und trieb mir mider en über den Kiefer. Ich weiß nicht, und das war die Wahrheit. Jarlan hat sich mein Leben Cassandra Stimingen, ihr Meningen, ihr Erwartungen gedreht. Ich war so d'ami beschäftigt gewesen, den Frieden zu waren, stretreien zu vermeden, die Dinge zum Laufen zu bringen, dass ich nicht ingehalten hat, darüber nach zu denken, was ich eigentlich wollte. Aber jetzt? Jetzt hat ich einen beschriebenen Blatt. Und zum ersten Mal seit Jahren macht mir das kein Ankong. Als ich spate en diesem abendlich nach auskam, war das aus denkel, bis auf das Löschen des Küchenlicht. Cassandra saß am Tisch, en halb leeres Wangla vor sich. Sie blickt auf, als ich entra, ihre Augen musterten mich, als versucht sie, mich zu lösen, eros zu finden, was in meinem Kopf vorging. Wo warst du, fragt sie, ihr Stimme leiser als zuvor. Ich legte mein Schlüssel ab. Drossant en Muskel in ihrem Kiefer sucht. Das sagst du mir wieder, weil die Wahrheit ist, sie admet aus und lohnt sich in ihrem Stuhl zurück. Werden wir gemal en richtig Gespräch führen, oder wirst du einfach immer wieder vor mir weglaufen? Ich mustert sie. Willst du wirklich en richtig Gespräch führen, Cassandra? Oder willst du nur die Dinge glatten, damit du wieder sauten kannst, als wäre alle in Ordnung, ihre Augen flackerten mi et toi. Wut, vielleich. Frustration. Aber auch chez toi en der. Et toi, das Panik nae kam. Du tust so, als wär ich der Bösewicht, sagt sie. Ich sties en humorlos lachant aus. Ich tu so, als würd ich die Dinge endlich so sehen, wie sie sind. Sie setzt sich aufrecht ihr Finger enklamerten ihr Wangla feste. Und was siehst du, ich saillir in die Augen, mein Stimme fest. Ich sehe en froh, die Jarlan ihren Ehemann vorandran le ten erabgesetzt, die auf sen Kosten gelast hat, die sen Gefühl abjutant hat, ou animé versus tat, si en sus prêchant. Ich sehe je m'enden, der niswemal darüber nach gedacht hat, wie sich ihr Wort auf mich ausgewirkt haben. Aber jetzt, aussi spür, wie ich mich zurückzie, wie sie plötzlich roden ihr Lippen telten sich leid, aber kamen ken Wortero. Ich tranaer und stützt men an auf die Rückenlehnen Stuhl. Sag mir et toi, Cassandra. Wenn ich mich nie verander hat, wenn ich die Dinge einfach immer weiter at schläfen lassen, wie ich immer jetant hab, würdest du dann übero hier sitzen? Oder würdest du immer noch mir ariet darüber scherzen, was für ein Witz d'un Ehemann ist, stie. En Lange, schwer stie. Ihr Kopf bewegt sich, als sie schluckt, ihr Griff den Stiel ihr Glas feste. Mark, ich wollt nicht, Gia, unterbrach ich sie. Das ist Gia. Du meinst nicht so ihr Schultern sagten leit zusammen, ihr Gesicht war blass im sanften Schein des Küchenlicht. Ersten Mal sah sie nervös aus. Ich admet durch die Nase aus und schüttelt den Kopf. Ich hasse dich nicht, Cassandra, aber ich bin fertig d'ami, so zu leben si blinzelt schnell, als versucht sie, das Gewicht meiner Wort zu verarbeiten. Du bist fertig, wiederholt sie, als brocht sie mich, noch einmal zu sagen. Ich nickt. Gia si ça senen l'enjean momanda, start mich und sücht nach et toi in meinem Ausdruck, das nicht mehr dauer. Schließlich admet sie langsam aus, nam ihr gla, trankenen schluck und stellte sanft ab. Also, das war es, fragt sie les. Ich nickt. Das war es si admet scharfen, ihr Finger baltant sich für einen kurzen Moment zu Pfosten, bevor sie sich zwang, sich zu entspannen. In Ordnung si stand abrupt auf,
nam hier wangla und jingonen wetter war en mir vorbei. Ich hielt sie nicht auf. Ich stand en Fag da und locht dem Geräusch ihrer Schritt, da nach oben verschwanden. Und dann, endlich, nachdem ich jahrelang in diese Trinken war, atmet ich aus, und zu merken, dass ich den Atem angehalten hat. Ich war nicht mehr wütend. Ich war nicht einmal traurig. Ich war einfach frei, zum ersten Mal seit lange Zeit. Ich wachte am nächsten Morgen an der Soef. Nicht ausgeruht, noch nicht, aber lechte, als wäre etwa in mir aufgebrochen und all der Groll, den ich festgehalten hat begonnen, herauszustremen. Das war still. Still. Cassandra war nicht im Bett, als ich mich andret. Nicht, dass ich erwarte hat. Das Gespräch von gestern Abend hat etwas zwischen ein Verander, den Boden verschoben, auf dem wir jahrelang gestanden retten. Ich war mir nicht sicher, wie sie reagieren würde. Vielleicht würde sie sauten, als wäre nicht passiert, wie sie es imite hatte. Vielleicht würde sie ausrasten. Oder vielleicht, nur vielleicht, würde sie endlich begreifen, dass ich es diesmal ernst meint. Ich streckte mich, rieb mir die Hand über das Gesicht und stand dann auf. Das Ausrock nach frischem Kaffee, aber die üblich warm, die dami Energie, fällt. Fühlt sich nicht mehr wie zu Nur Wand und Möbel und Stil. Als ich die Treppe hinunterging, saß Cassandra am Küchentisch, scrollt durch ihr Handy, en Tasse Kaffee neben sich. Sie blickte nicht auf, als ich entra. Ich nahm meine Tasse aus dem Schrank und goss mir einen Kaffee ein. Die Luft zwischen fühlt sich dick, aber ich würde nicht der Genicht sein, der sie zuerst brach. Ein paar Minuten vergingen, bevor sie endlich sprach. Also was? Du bist einfach fertig, ich atmet langsam aus und stellt meinen Kaffee ab. Ja. Sie stießen scharf, humorlos lachant aus. Einfach so ich sayer in die Augen. Cassandra, ich bin schon lange fertig. Du hast nur nie bemerkt, ihr Finger enklammerten hier an die Feste. Das ist Blödsinn, schnappt sie. Du hast vorher nie etwa gesagt. Du hast dich vorher nie so benommen, ich schüttel den Kopf. Nein. Hab ich. Du hast nur nicht so hier Kieferspan sichern. Du tust wirklich so, als wär ich hier der Bösewicht. Ich lohnt mich gegen die Theke und verschrankte die Arme. Hörst du dich über selbst? In dem Moment, in dem ich aufhöre, die zu tolerieren, wie du mich behandelst, benehme ich mich plötzlich anders. Als wär ich das Problem, ich atmet aus und schüttel den Kopf. Jeno deshalb bin ich fertig, sie start mich an, hier ausdrücken Mischung aus Wut und etwa andrem. Ainsi chere. Cassandra war dies Version von mir nicht gewohnt. Die Version, die nicht strikt, nicht flat, nicht versücht, die d'un zu reparieren. Sie war macht gewohnt, Kontroll, das letzte Wort zu haben. Aber sie hat kein Kontroll mehr. Und sie wusste. Ich nahm meinen Kaffee und trank einen Schluck, lies die Stie zwischen an wirken. Sie rutscht auf ihrem Stühlerum, ihr Knie wippt leit, als hielt sie etwas zurück. Dann schließlich atmet sie scharf aus und legt ihr Handy ab. Also, was jetzt? Ich saß hier und lies mir seit meiner Antwort. Ich weiß nicht, ihr Lippen telten sich, als wollt sie streiten, aber sie hielt sich zurück. Sie war nicht gewohnt, das von mir zu hören. Ich war immer der Genicht gewesen, der Plan schmiedet, versücht, die d'un zum Laufen zu bringen, zu reparieren, was caputoire. Aber das hier repariert ich nicht. Nicht mehr. Sie schluckt schwer. Geste du Weg, ich atmet aus und blickt auf meinen Kaffee. Dies Entschädigung hat ich noch nicht getroffen. Nicht vollständig. Aber en wust ich mich sichere. Wenn die d'un so blieben, wenn sie mich wetteren so behandelt, wie sie es jahrelang getan hat, dann würde ich nicht mehr langier sein. Ich weiß nicht, wiederholt ich. Sie schnot und stand abrupt auf. Gott, Mark, kannst du aufhören, so, sie unterbrach sich und drückt sich die Finger an die Schlaf. Du kannst mir das nicht einfach so vorwerfen und erwarten, dass ich damit einverstanden bin, ich oben au Jambro. Glaubst du, ich bin damit einverstanden, sie start mich wütend,
aber in ihrem Ausdruck lag et toi, das ich set langezeit nicht mehr gesehen hat. Ankong. Nicht wut. Nicht frustration. Si at Ankong, veisi soviel jar lange nomen hat, ich wurdime da saint, ich wurdime zurückkommen, egal was si sagt oder teate. Aber jetzt? Jetzt war si sich nicht mehr so sicher. Ich stelt mentas abe und sties mich von der tkb. Ich muss mich für die Arbeit fertig machen, ich ging en wetter or en hier vorbei und lies si dorstehen, wie si sich am Rand des Tisch festhielt, als brocht si alt. Und zum ersten Mal seit Jahren fühlt ich mich nicht schuldig. Bei der Arbeit fühlt ich mich konzentrierte als seit langem. Ich vergrub mich in Projekt, E-Mail, alle, was menange ist beschäftigt. Aber selbst dann konnte ich es spüren. Das Gewicht dies Morgen, all descend, was un blieben war. Je kam Jean Mittag in mein Büro und land sich an den Türrahmen. Alle gut, ich nicht. Jia mustert mich en sekundlang, dan grinst Cassandra imenoch aemos flippen, ich atmet aus und trieb mir den Nacken. Si kommt nicht gut dami klar je kichert. Das glaub ich de hier si verlier dai kontrol über ihren Lieblingsprügelknaben ich lascht nicht. Nicht, veille un restat, sondern veille una an der waretoire. Mus et bemerkt haben, den saint Ausdruck urdwesche. Ernsthaft, man. Ich bin froh, dass du für dich entstehst. Urdoch seit ich nicht und nam menan Kaffee. Jia. Das wurde j'exagert, dann fragt also, was ist der Plan, ich start en moment lang auf menan schreibtisch, bevor ich antwortet. Ich weiß noch nicht und das war die Wahrheit. Aber zum ersten Mal at ich ken Ankong davor, nicht zuwissant. Als ich an diesem Abend nach Hause kam, merkt ich, dass Cassandra gewartet hat. Sie war wieder in der Küche, en selbst gekocht essen auf dem Tisch, en meiner Lieblingsgericht, et toi, das sie seit Monaten nicht mehr gekocht hat. Das Licht war gedampft, Kerzen flackerten, en Glauin war bere für mich geschenkt. En gros geste. War die Arvondingen, die si teate, wenn si sich bedrofült, wenn si merkt, dass si die Kontrolle verlor. Ich stelt mentach abe und mustert den Tisch. Was ist das, si schankt mir en klein, je sois jeunesse la chaîne. Dacht nur, wir könnten en schön Abendessen haben. Reden ich rührt mich nicht. Denn ich wusste bere, was das war. Ging nicht darum, die Dinge zu reparieren. Ging nicht darum, mich zu verstehen. Ging si. Die Wiedererlangung der Macht. Setz dich, si und de tête auf den Stulier genube. Ich stand en langen momanda. Dan, langsam, ging ich vorwar und setzt mich. Si atmet Lichter aus, als at si et toi gewonnen, nur weil si mich dazu gebracht hat, zu systemen. Ich nahm men Gabel und dret si in men enfin gern. Dan sa ich sian. Das kannst du nicht mienem neten Abendessen reparieren si zukt zusammen. Das weiß ich weißt du das, fragt ich und neckt den Kopf. Si schluckt. Mark, ich legt men Gabel abe. Ich bin nicht wütend, Cassandra. Nicht mehr hier Gesicht verso sich leid. Was bist du dann, ich saier in die Augen, und zum ersten Mal in unsere sagt ich hier die Wahrheit. Ich bin fertig die Wort trafen wie ein Schlag. Si sog scharf die Lüften, ihr Finger enklammerten ihr Wangla feste. Si hat kommen sehen. Aber jetzt? Jetzt müsst si sich dem stellen. Ich stand nicht sofort auf. Ich lies die sich setzen, lies die Wahrheit d'avant in cinquen. Dann schließlich stand ich auf. Und ich ging weg. Und Cassandra? Zum ersten Mal, set ich sie kannt, hielt sie mich nicht auf. Ich wascht vor der Sonne auf. Nicht, weil ich müsst, nicht wegen irgenden Weckers, der mir jenes schrie, sondern weil mein Körper sich wegert, weiter zu schlafen. Ich lag en moment da, startend die Deck und locht der schweren Stideos. Der Platz neben mir war noch warm. Cassandra müsst kürzlich nach un temps gegangen. Oder vielleicht war sie enfag die ganz nach twasch gewesen, hat sich unter gewalzt und versucht, enen weg zu finden, mich zurückzuholen.
habe nicht mehr zum Zurückholen. Ich warf die Decken weg und setzt mich auf die Bettkant, rieb mir mider en über das Gesicht. Men Muskeln schmerzen immer noch vom Training gestern, aber war ein guter Schmerz. En erinnern daran, dass ich mich immer noch verandert, immer noch etwas zurückrobert, dass ich vor lange Zeit verloren hat. Ich fühlt kein Schuld. Ich fühlt kein Bedoern. Ich fühlt mich einfach fertig. Und das war ein seltsamer Frieden. Ich stand auf, zogen Joggingos und tenen udi en und jing nach Temps. Die Luft rock nach Kaffee, aber das os fühlt sich immer noch kalten. Nicht körperlich, nein. Cassandra wurde den Thermostanis utief fallen lassen, aber emotional. War, als wollt keiner von an der erst sein, der etwas sagt. Keiner von an wollt anerkennen, was zwischen an Gescha. Si stand an der Küche kontrürt in ihrem Kaffee. Si blickt auf, als si mich sa, aber si sagt nicht gut en morgen. Ich auch nicht. Stad desen na mich en tas und goss mir en Kaffeen. Ich spürt, wie si mich beobachtet, darauf wartet, dass ich sprach, darauf wartet, dass ich zusammen brach. Aber das würde ich hier nicht geben. Nicht tot. Nicht mehr. Si na menen lansamen schlug ihr Kaffee, bevor si schließlich die brach. Wirst du wirklich sotin, also bin nicht passier, ich stellt men tas abe und dret mich zu ihrem. Das könnte ich dich auch fragen si schnot und schüttelt den Kopf. Jésus, Marc, willst du ein Ser binden? Ich saier in die Augen. Willst du das, si zucht leit zusammen, denn das war nicht die Antwort, die si erwartet. Si dascht, ich würde mich entschuldigen. Si dascht, ich würde si beruhigen. Aber die Wahrheit war, ich wusste nicht, ob ich ein Ser binden wollte. Ich wusste nur, dass ich sie so nicht mehr wollte. Si stellt ihr das arte als nötig habe. Du bist unmöglich, ich admet durch die Nase aus und schüttelt den Kopf. Nein, Cassandra. Zum ersten Mal bin ich ehrlich, si verschrankt die Arme, ihre Augen verantworten sich. Also was? Du willst abstain? Seid furisch? Willst du jetzt in je trentans immer schlafen, ich zuckt mi den Schultern. Ich will offeren, mich wie en point in mener regenant et eusufulen sistjes en humorlos lachant aus und für sich mider an durch die Jahr. Oh mein Gott. Sind wir wirklich immer noch bei diesem Domain Thanksgiving Kommentar, ich neckte den Kopf und mustert sie. Nein, Cassandra. War nicht nur Thanksgiving. Das war nur der Moment, in dem ich endlich begriff, dass ich genugat si öffnet den Main, zus treten, aber simus et toi in menem ausdrück gesen haben, et toi endgültig, den sich schloss ien wieder. Sti den sich zwischen aus, dick und schwer. Dan söft si und blickt weg. Weißt du, ich wollte dich nie verletzen. Das war das Naxt, was ener Entschuldigung von ihr kam, und selbst das klang eher nach ener Ausred als nach einem Schuldengestand nie. Ich nickt langsam und nahm einen Schluck mein Kaffee. Ich weiß und das täte ich. Cassandra verletzt mich nicht absichtlich. War nicht böswillig. War einfach irrar. Und das war das Problem. Sie hat mich so lange wie einen Witz behandelt, dass sie nie darüber nachgedacht hat, wie ich mich dabei fühlt. Sie hat nie aufgehört zu fragen, ob mir gut ging. Denn für sie alten men je fühl nicht. Und jetzt? Jetzt merkt sie, dass sie et attend. Sie söft wieder und trieb sich die schlafen. Also, was passiert jetzt, ich admet langsam aus und für mir mider en über den Kiefer. Ich weiß nicht, und das war die ehrlich Wahrheit. Ich wusste nicht, ob wir noch zuretten waren. Ich wusste nicht, ob sie sich ändern konnte oder ob ich das überholt. Ich wusste nur, dass ich so nicht mehr leben konnte. Sie mustert mich lange. Ihr Ausdruck war ehrlich. Dann schließlich nickt sie. In Ordnung, ich oben au Jambro. In Ordnung, si Samir in die Augen. Wenn du abstain willst, nimm de hier ich war mir nicht sicher, ob sie ernst meint oder ob dies nur ein wetre macht kan foire, ein wetre weg, mich zu testen, zu sehen, ob ich zuerst zusammenbrechen würde. Aber dies Spiel spielt ich nicht mehr. Ich nickt leid.
Okay und dann nahm ich mein Sporttage und ging zur Turino. Im Fitnessstudio trieb ich mich harte en als sonst. Ich müsste éteint. Mein Körper war das enzige, worüber ich im Moment die Vol controllat. J'ai des Wiederholung, je des Sprint, je des Schwestropfen waren Erinnerung daran, dass ich etwas zurückrobert, dass mir genommen worden war mich selbst. 3 entdeckt mich zwischen den Sätzen und oben au Jambro. Verdammt, Mann. Du bist tof en Mission. Ich admet aus und wischt mir den Schweiß von der Stirn. So anlich mustert mich en moment lang, dann grinst Lass mich raten. Cassandra mocht den neuen Stellen nicht, ich admet aus und schüttelt den Kopf. Si weiß nicht, was si dami enfant Jean sol 3 kichert. Gia, Mann. Solch froid? Die lieben die Control. In dem moment, in dem sis puren, das si in Angletais, fangeant si en zurudern ich sagt nicht. Den hat nicht ein Recht. Cassandra war nicht gewohnt, dass ich meine Genantsche d'un Jean traf. Si war nicht gewohnt, dass ich mich selbst an erste Stelle setzt. Und die war war, si ate war scheilich nier warte. 3 klopft mir auf die Schulte. Mal, Mann, was auch immer passier, dank en fag dran, du schuldest hier nicht d'un Elan ich lies dies Wort in meiner Brust nach klingen. Den hat recht. Jarlan hat ich ihr Gefühl, ihren Komfort, ihr Glück vor meine Gen gestelt. Und wohin hat mich das gebracht? Nirgendwohin. Als ich an diesem Abend nach Hause kam, sagt Cassandra nicht viel. Si lag zusammen koer auf der Couch und Safern, aber ich merkt, dass sie nicht wirklich süß schaut. Ihr Gedanken waren woanders. Sie blickt mich an, als ich entra. Hast du gesehen, waren en fâche frage, aber sie fühlt sich aufgeladen an. Ich nickt. Gia. Sie schürt die Lippen und blickt weg. Okay, ich war mir nicht sicher, was sie von mir hören wollt. Ich wollte sie, dass ich mich anset, ihr sagt, alles in Ordnung, so hatte, als würden wir nicht auseinanderfallen. Aber das würde ich nicht tun. Stattdessen nickt ich nur in Richtung Treppe. Ich gehöch, sie hält mich nicht auf. Sie stritt nicht. Si ça en fag da, start auf den Bildschirm, in Gedanken vers Laurent. Und als ich die Treppe stieg, wurde mir etwas klar. Nicht ich war der Genige, der vers Laurent war. Sie ware. Das ausfüllt sich jetzt andersson. Nicht, weil sich physisch etwas veranderat. Die Möbel standen noch an ihrem Platz. Die Wand waren immer noch in denselben neutralen Farben gestrichen, die Cassandra vor Jaren ausgehalten, und der Duft ihrer Vanikerzen hing immer noch in der Luft. Aber die Energie war anders. War, als lebten wir in einem Raum, den keiner von mehr erkannt. En os volle unos gesprochene Wort, schwerersti und etwas, das keiner von an os benennen wollt. Ich saß in meinem Büro und start auf meinen Computerbildschirm, aber mein Gedanken waren woanders. Mein Finger schwebten über der Tastatur, en un Vertige E-Mail blinkt mich an und wartet darauf, wer wohlstand diese werden. Aber ich konzentriert mich nicht auf die Arbeit. Ich konzentriert mich auf sie. Darauf, wie sich Cassandra veranderat, cette jeune Nacht, cette ich hier gesaat, ich se fertig. Nicht auf dramatisch wes. Nicht so, wie Film darstellen, WON Person plötzlich ihr Fehler erkennt und vergebung bitte. Nein, das war anders. Si versücht, normal zu wirken. Versücht so zutin, als ob sich die Dinge nicht inter ihren Füßen verschieben würden. Als hat sie ken Kong, die Kontrolle zu verlieren. Si kocht imenoch abandessen. Schankt mir morgen imenoch Kaffeen. Lies imenoch klen notizen of der Tekligen, die mich en Rechningen oder en Koferinertan. Aber alle, was si jetzt teate, fühlt sich kalkulieren, als wartet si darauf, dass ich wesche würde, darauf wartet, dass ich zu ihr zurückkam. Aber ich war nicht mehr der Mann, an den sie sich gewohnt hat. Und das macht ihr mehr en Kong als alle ander. Als ich an diesem Abend nach Hause kam, war Cassandra bere in der Küche und rührt etwas auf dem Erd. Der Geruch von Knoblauch und Butter erfüllt die Luft, und ich wusste, ohne nur suffragan, dass sie mein Lieblingsessen kocht. Ich lant mich an den Turamen und beobachtet sie.
Sie blickt nicht auf. Ich atmet aus. Ich sirurt wetter, ihr Bewegungen langsam und bedächtig. Du bist fruesuos sonst ich sauf menur. Komm. Sie nickt, als erwartet sie, dass ich mehr sagen würde. Ich theate nicht. Ein paar Moment den temps sich zwischen aus, bevor sie sich schließlich andret und sich die en einem Entuch abwischt. Wir darüber reden, ich sayer in die Augen. Worüber reden, sistjes en frustrierten Atemzug aus. Tu das nicht wastin, sautin, also bin nicht los wer ich oben au jambro. Du tust set jaren so, also bin nicht los wer. Warum stört dich jetzt, das lies si zusammen zuken? Nur leid. Aber ich hatte bemerkt. Sie schluckt und inclamert den Rander Arbeitsplat. Weil ich das Gefühl hab, dich zu verlieren ich müstert si einen langen moment lang, mein Kiefer spannt sich an. Cassandra, du hast mich schon verlange seit verloren hier atem stockt. Si hat nicht erwarte, dass ich so deutlich sagen würde. Ich travor und stützt men an dof die Arbeitsplat. Willst du den Unterschied zwischen jetzt und früher wissen? Früher hab ich nur nicht laut gesagt si schüttel den Kopf. Das ist nicht fair ich lascht les. Fair, wiederholt ich. Glaubst du, irgendetwas davon war fair? Glaubst du, war fair, als du mich vor den Freunden verspotte hast? Als du mich jed mal, wenn wir in der öffentlichkeit war. Wienen witz fühlen liest? Als du des sorge, da ich gemalat, adjutant und mir das Gefühl ben hast, ich senior zu enfin lich, si atmet scharfen. Das ist nicht, ich interbraxi. Doch, das ist Je no das ist passier. Und du weißt ihr lippen telten sich leit, als wollt si streten, als wollt si kämpfen. Aber stattdessen drückt sie sich die Finger an die Schlafen und atmet sie trig aus. Zum ersten Mal set jaren sa Cassandra Bezier aus. Und ich fühlt mich nicht schuldig, denn sie war nicht von mir Bezier. Sie war Bezier von der Erkenntnis, dass sie die Situation nicht mehr kontrollieren konnt. Dass sie mich zuet je trieben hat. Dass sie mich verloren hat, und habe nicht, was sie kont, es reparieren. Sie tief lüften und zwang sich aufzurichten. Also, was passiert jetzt, ich lant mich gegen die Arbeitsplatz zurück und verschrankt die Arme. Ich weiß nicht, Cassandra. Sag du mir. Sistjes en bitter lachant aus. Komm schon. Ich kenn dich. Du hast nicht en Tag auf und beschließt, dass du fertig bist. Du hast einen Plan. Du hast immer einen Plan ich sayer in die Augen, meinst im fest. Ich hat keinen Plan dafür. Ich hab nur handlich auf Joueur, ausreden für dich zu suchen stil. Für einen langen Moment. Sie standen fag da, inclamert die Arbeitsplat und start mich als versucht sie, mich zu sehen. Mich wirklich zu sehen, zum ersten Mal set jaren. Und dann söft sie. En tief, müd söfzen. Ich wollt dich nie wegstoßen, sagt sie les. Ich atmet aus und schüttelt den Kopf. Ich glaub nicht, dass du gemal voratest, mich zu behalten ihr lippen telten sich leit, aber kamen ken wortero. Sie hat ken Antwort darauf. Den sie wust, das war. Cassandra war nie die von froh gewesen, die schatzt, was sie hat. Sie hat ime die Kontrolle, ime die Oberan. Und solange sie dacht, ich würde sie nie verlassen, müsst sie nie darüber nachdenken, mich zu verlieren. Aber jetzt? Jetzt müsst sie Sie schluckt schwer. Liebst du mich noch, die Frage traf mich harte, als ich erwarte hat. Denn habe en Zeit, da hat ich unser gern giajosa. Habe en Zeit, da hat ich für diese gekämpft, egal wie sehr mich verletzt. Aber jetzt? Jetzt war ich mir nicht mehr sicher. Ich für mir mider en über das Gesicht und atmet langsam aus. Ich weiß nicht, ihr Atem stockt. Du weißt nicht, ich schüttel den Kopf. Ich weiß nicht, und das war die ehrlichste Antwort, da ich ihr geben konnt. Ich kümmert mich immer noch sie. Natürlich theate ich das. Wir retten en leben zusammen auf Jebo. Wir retten jar im selben aus verbracht, dans selben Rom geteit,
Erinringen geschaffen, gut und schlecht. Aber lieb? Ich war mir nicht sicher, ob das, was wir jetzt retten, lieb war oder nur der Geist dessen, was einmal gewesen war. Sie blickt weg und blinzelt schnell, als versucht sie, sich zusammenzureißen. Ich will dich nicht verlieren, ich müsste sie. Ich glaub nicht, dass du gemal gedacht hast, du könntest ihr Schultern sagten leit zusammen. Sie hat kein Verteidigung. Zum ersten Mal kämpft sie nicht gegen mich. Sie versucht nicht, die Situation zu manipulieren. Sie versucht nicht, auf mich abzuwälzen. Sie stand einfach da unterkant, das sie verloren hat und das vielleicht kennen weg gab, sie reparieren. Sie schluckt schwer. Also, was tan wir, ich atmet aus und schüttelt den Kopf. Ich weiß nicht, Cassandra. Aber was ochime als nächst passiert, wir nicht nur an dir liegen sie nicht langsam und bis sich auf die Lieb. Und zum ersten Mal set lange Zeit sa si veransti aus. Nicht veransti, die Kontrolle zu verlieren. Nicht veransti, nicht die Oberon zu haben. Veransti d'avor, was passiert, wenn man jemanden zu et trept unterkennt, das 15 Rückmer gibt. Die Folgenden Tage waren still. Nicht die von friedliche still, in der sich alle Beruhig anfühlt, sondern die von still, die vor einem Sturm kommt. Cassandra hat aufgehört zu drangen. Hat aufgehört, Smalltalk zu machen. Hat aufgehört, mich ins Trätreien zu verwickeln. Hat aufgehört, so zu tun, als wäre alle in Ordnung. Stad dessen bewegt sie sich wie ein Schatten durch das Haus, bewusst, dass ihr etwas entglitt, aber ainsi wie sie auffallen sollte. Und ich? Ich war nicht mehr wütend. Ich war nicht einmal nachtragend. Ich war einfach fertig. Die Erkenntnis hat sich tief in mir festgesetzt, solid und unerschütterlich. Die Liebe, die ich einst für Cassandra enfin dann hat, war durch Jahre abgewiesen worden, der Demütigen und de Übersehen werden abgenutzt worden. Ich hat so viel Zeit damit verbracht, un sérieux l'offense übringen, dass ich nicht einmal bemerkt hat, wie ensetig dies Bemühung gewesen war. Aber jetzt? Jetzt sah ich die Dinge zum ersten Mal klar, und ich wusste genau, was ich tun müsste. War Samstagmorgen, als ich endlich sagt. Cassandra saß am Küchentisch und start in ihr Kaffeetasse, als enthielt sie à l'Antworten, nach de Nancy Jesusstadt. Ich stand hier gegenüber, mein déjeuner Kaffee wird in Menan an den kalt. Ich atmet tiefen. Ich dank, wir sollten ein Trainer ihr Kopf schnell so schnell aus, dass ich dacht, sie bekam ein Schleuder Trauma. Ihr Ogen wet an sich, ihr Gesicht wird blass. Was, ich sah ihr in die Augen, mein Steam fest. Ich sagt, ich dank, wir sollten ein Trainer. Für einen Moment start sie mich nur und blinzelt schnell, als versucht sie, die Wort zu verarbeiten. Als hat sie nicht wirklich geglaubt, dass es so et kommen würde. Dann stiess sie en Kurs, un globige lachant aus. Meinst du das ernst, ich nicht. Ja. Das mein ich, sie atmet scharf aus und schüttelt den Kopf. Marc, komm schon. Wir retten schon frühe Problem. Wir retten Streit. Aber das hier? Man wirft doch nicht einfach en Eugen en paar Streitreien weg. Ich stellt menon Kaffee ab und verschrankt die Arme. Das ist das Problem, Cassandra. Du dankst, jet hier en paar Streitreien ihr Nasenflügel bekten. Oh mein Gott, j'étais immer noch Thanksgiving, ich neckte den Kopf und mustert sie. Glaubst du wirklich, jet nur darum, sie verschrankt die Arme und presst die Lippen zu einer schmalen Linie zusammen. Ich weiß nicht, Marc. Denn du hast mir nicht wirklich gesagt, was du willst. Du hast dich einfach zurückgezogen und angefangen, dich wie ein Fremder zu benehmen, und jetzt, ganz plötzlich, willst du en Trennung ich selbst. Ich hab mich nicht zurückgezogen. Ich hab nur aufgehört, dir hinterherzujagen ihr atem stockt leit, aber sie überspielte schnell und stand von ihrem Stuhl auf. Also, das war es. Du bist einfach fertig ich nicht langsam. Ja. Ich glaub, das bin ich. Cassandra stiess en bitter lachant aus und für sich mider und durch die Jahr. Wow. Einfach wow sie want sich von mir habe und inclamert den Rander Arbeitsplatz,
als müsst sie sich festhalten. Und du hast dich schon entschieden, nicht wahr, ich sagt nicht. Denn sie wüsste die Antwort bere. Sie dreht sich wieder mir hier Kieferspan sichern. Weißt du, Jarlan habe ich in diese Trajan, die auch nicht perfekt waren. Aber ich hab nicht einfach aufgegeben, ich verand die Jean. Was Trajan, Cassandra? Was Geno hast du in diese Trajan, si ze gert. Den sie hat Ken Antwort. Ken, die six hommes opfer machan wurd. Ken, die tatsach aus le chen wurd, das ich der genijoir, der respektlo behandelt, abjuizen, wien witz behandelt worden war. Schließlich hat met sie aus, ihr schultern sagten leit zusammen. Also, was jetzt, ich hat met tiefen. Ich werd enfant Jean, nach ener onun suchant. Ich will dich nicht überempeln, indem ich enfach geh, aber ich dank, wir wissant beid, das hier nicht mehr funktioniert, si schluckt schwer und nicht langsam. Und wenn ich ken trenun will, ich sair in die Jean, men stim sanft, aber bestimmt. Dan wirst du trotzdem akzeptieren müssen. Hier gesicht verso sich leit, aber si want sich schnell abe und tat so, als wer si mi etwa auf der Arbeitsplatz beschäftigt. Und das war der Moment, in dem ich wusste. Cassandra wollte nicht, dass diese andet, weil sie mich liebt. Sie wollte, dass sie intakt blieb, weil bequem war. Weil die Vorstellung nicht gefiel, die Kontrolle überlieren, die froh sein, deren eman zuerst ging. Aber das war nicht genug. Nicht für mich. Nicht mehr. Als die nächste Woche brach, hat ich bere enfant Jean, nach Wohnungen suchant. Ich hatte noch niemandem erzählt. Keinen Freunden, keiner Familie. Das war nicht, was ich bekangeben wollte, bis real war. Aber Cassandra? Sie hat enfant Jean, sich anders überhalten. Nicht so, wie ich erwartet. Nicht versuefeld. Nicht manipulativ. Sie war still. Sie schnauzt mich nicht mehr an. Sie macht ken passiv-aggressiven Kommentar. Sie macht ken witz auf men kosten. Stad desen beobachtet sie mich. Sie beobachtet mich, wie ich vom Fitnessstudio nach auskam, der Schweiß noch auf mener oklebt. Sie beobachtet mich, wie ich im Wohnzimmer arbeitsonrufend gegenam, men stim selbstbewusst, ruhig, auf Weise, wie sie es jaren nicht mehr gewesen war. Sie beobachtet mich, wie ich aufhört, mir Welt zu kresen, und stad desen men egen auf Boot. Und ich kon das bedoern in ihren Augen sehen. Dir kennt nie, dass sie mich attendgletan lassen, und jetzt war es uspat, mich zurückzuholen. Aber ich hat kein Mitleid mit hier. Denn sie hat au chanché d'un Jean getroffen. Sie hat si chanché dans Kenan, mich zu respektieren. Sie hat si chanché dans Kenan, mir zu zuren, als ich hier ime und ime wieder sagt, das ihr Wort verletzten. Sie hat si chanché dans Kenan, mich als ihren Ehemann zu sehen, anstatt als Point. Aber das tat sie nicht. Und jetzt müsst sie mit den Konsequenzen leben. Zwei Chance pate interschriebischen miet Vertrag für eine Wohnung. Sie war nicht groß. Sie war nicht schick. Aber sie war men. Und zum ersten Mal seit Jahren fühlte ich mich wieder ermenegen le banc. In der Nacht, bevor ich ging, stand Cassandra in der Tür Schlafzimmer, die Arm fest vor der Brust verschränkt. Also, das war es, fragt sie, ihr Stimme kommt mehr als ein Flüstern. Ich sair in die Augen. Ja. Sie hat mit scharfen, dann aus. Ich hat nie gedacht, dass es so andauern würde ich nicht. Ich auch nicht, si ze gert, dann schluckt sie schwer. Hat ich irgend etwas un Kenan, ich söfst. Du hattest zuren Kenan. Vor lange Zeit ihr Lippen telten sich leid, aber sie stritt nicht. Denn sie kann die waret. Und dann, einfach so, war vorbei. Ich nahm mein Tasch, ging an ihr vorbei und blickte nicht zurück. Denn die Version von mir, die je blieben war? Existiert nicht mehr.